von Rübeck auf Rübeck im Havelland. Ein Birnbaum in seinem Garten stand. Und kam die goldene Herbsteszeit, und die Birnen leuchteten weit und breit. Da stopfte, wenn's Mittag vom Turme scholl, und er von Rübeck sich beide Taschen voll. Und kam in Pantenen ein Junge daher, so rief er: Junge, willst du ne Bär? Und kam ein Mädel, so rief er: Ne Dirn, komm mal Röver, ich hab ne Birn. So ging es viele Jahre, bis Lobesam, der von Rübeck auf Rübeck zu sterben kam. Er fühlte sein Ende, es war Herbsteszeit. Wieder lachten die Birnen weit und breit. Da sagte von Rübeck: Scheide nun ab, legt mir eine Birne mit ins Grab. Und 3 Tage drauf aus dem Doppeldachhaus trugen von Rübeck sie hinaus. Alle Bauern und Büdner mit Feiergesicht sangen Jesu meine Zuversicht. Und die Kinder klagten, das Herz ist schwer. Es tot nu, vergift uns nu ne Bär. Und so klagten die Kinder, es war nicht recht. Ach, sie kannten den alten Rübeck schlecht. Der neue freilich, der knausert und spart, hält Park und Birnbaum strenge verwahrt. Aber der alte, vorahnend schon und voll Misstrauen gegen den eigenen Sohn. Der wusste genau, was damals er tat, als um eine Birn ins Grab erbat. Und im 3. Jahr aus dem stillen Haus ein Birnbaumsprössling sproßt heraus. Und die Jahre gingen wohl auf und ab. Längst wölbt sich ein Birnbaum über dem Grab. Und in der goldenen Herbsteszeit leuchtet's wieder weit und breit. Und kommt ein Junge über den Kirchhof her. So flüstert's im Baume: Wirst du ne Bär? Und kommt ein Mädel, so flüstert's: Ne Dirn, komm mal Röver, ich geb dir ne Birn. So spendet Segen noch immer die Hand des von Rübeck auf Rübeck.